Wählen Sie. Is ook een ei, ne? Oder doch, schon wieder, ne? Hallo! Kann ich hier sitzen? Ja, kannst du. Ist schon wieder online. Jo, weiter geht's, meine Damen und Herren. Ja. Mit, Moment. Oh, Entschuldigung. Ah, stop it. Ah, stop it. Don't kick me. Weiter geht's mit Teil, wo haben wir denn überhaupt? Teil 9, glaube ich sogar mittlerweile schon. Wir haben mittlerweile echt relativ weit gekommen durch Kanalisation. Und irgendein total gestörter Doktor hat uns unsere Bratzen abgeschnitten, zumindest ein Teil davon. Blockmonster, habe die Ehre. Mister Blockmonster, habe die Ehre. Schön, dass Sie wieder da sind. Soll ich das Licht noch ausschalten? Hinten. Oder willst du nur einpupen? Nicht einpupen. Ein bisschen einpupen ist auch schon schlecht. Wo hast du den verhurten Schalter? Den verhurten Schalter. Da, wo der Schlitz ist zwischen die Füße. Beim Kühlschrank, da wo der Schlitz ist zwischen die zwei Dinger, ja, genau. Da. For the atmosphere, the Lichtmood must be out. So, wer ist denn überhaupt noch da? Ja, falls Sie später die YouTube-Menschen fragen, was labern die? Das ist live auf Twitch. Da ist der Doktor Masaru. What are you trying to do? Okay. I don't know what you trying to do. I don't care, motherfucker. The fuck is what you're trying to do. Go ahead, fucker. Go ahead and murder me. See what happens. You think I'm scared of anything? 100 in the brain by Nazis, you goddamn pansy. Hier ist der gleiche wie Let me study the dream. Ja, das hat sie aber provoziert, gell? Ja, ja, schon. Ja, mach doch die Tür auf, du Trottel! Wo ist denn mein Eistee-Gesöff? Einer von denen zwei davon? Ist das Eistee-Gesöff da vorne? Ich kann den nehmen. Okay. Also ich muss mich entschuldigen, aber jetzt ist uns das Bier ausgegangen, weil nicht geplant war, dass wir uns heute stark betrinken. Und jetzt muss ich auf Eistee umstellen. Schauen Sie. Ich bin auf alle Fälle da irgendwo in einer Irrenanstalt. Verpiss dich doch, du Doktor Wichser, ich lauf jetzt da weg. Wo seid ihr? Da hat's aber, glaub ich, nichts gegeben in dem Raum. Das muss jetzt tolle Scheiße aus. Wow, ich bin begeistert. Ja, da war ich auch begeistert. Vor allem, wenn nichts drin war. Da kommt da einer jetzt gegen so. Have to go now! Da warst du vorher. Open the door. Wo bist du denn jetzt? Ah, das ist jetzt der Raum, wo der Wichser in der Mitte drin liegt. Ah, okay. Da hat er die letzte Mal erwischt. Aber so laufe ich jetzt auch bloß im Kreis. Nein, das ist nicht der Wichser, das ist ein anderer Wichser schon wieder. Ja, wurscht. Zu viele Wichser. Solange er nichts zum Sagen hat, ist mir das Pimmel. Pimmel wie Anus. Wo kann man das wegschieben? Was, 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 was? Fick dich! Boah, leck, Alter! Du Hurensohn! Tolle, tolle Wurst. Da, pass auf, da, pass auf, rechts, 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 rechts. Rechts! Da abbiegen und um eine. Schnell! Spring! Ups! Der geht ja eh! Ja, natürlich. Ja, du hast zumindest gefunden. Ah, jetzt bist du hinten oben, du bist eigentlich auch nicht mehr. Ja, toll. Da bin ich vorher doch einmal hin. Das ist mein Gerumpel, wo ich da. Ja. Bin ich vorher schon. Ja, meine Damen und Herren, wer ist denn eigentlich noch da? Blockmonster, deinem Kumpel darfst sagen, dass ich mit ihm grantig bin. Zu Recht irgendwo. Zu Recht, eben zu Recht, weil ich Toll, jetzt bin ich wieder im Scheißhaus, oder was? Aber so ein anderes Scheißhaus. Nein, das glaub ich nicht, weil die Tür schon offen ist und wenn ich da jetzt viere gehe, bin ich genau da hergekommen. Ja, Entschuldigung. Na, oder? Nein. Ja? Ich geh nicht mehr aus dem Fenster. Das ist schon so ein scheiß Telefon hier. Ah, da ist der Schlüssel und jetzt muss zu dem, auf, Ui, oh, welchen Aufzug? Welchen Aufzug? Aber ich hab keinen Aufzug gesehen! Dreh um! Ja, wohin denn? Ich weiß net, da war ich net. Also Leute, ich muss drehen. Ja, natürlich prügelst du mich, du Hurensohn. Scheiß Haus! Da muss kein Mensch rein! Jetzt wird schon wieder scheiß Schlüssel. Ja, ja, ich hab jetzt so Herzinfarkt gehabt und du vorher minus 4. Ja, minus 4. Seitdem arbeitet mein Kreislauf wieder besser. Das ist toll. Ja, irgendwann. Oh, leck, ja, schön speichern. Du hast den Schlüssel. Links oder links, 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 da kannst du auf die Seite. Lauf, Schachtel. Ja, der hat mir aber eh schon wieder. Ja, toll, dass die Tür jetzt zu ist! Aber scheiß Haus net da. Toll! Ja, verpiss dich, du Wichser! Ja, aber wo dann hin, ist die Frage. Es gibt nix. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Wie lang kann man da überhaupt laufen? Ich hoffe mal lang. Wo sind wir überhaupt hergekommen? Ja. Da, scheiß rechts. Da ist der von der großen Strecke, weil da geht's nicht weiter. Oh. Auf deine, links. Das ist wieder kommen. Ich hoffe, man kann sehen, es ist so finster, dass man es nicht sehen kann. Nein, der Chat ist ruhig geworden, wie schaut's aus? Ist alles angegangen? Nee, da ist scheiß Haus. Ja, ja, ja. Nee, das Problem. Also, ja, die Bombe kannst du nicht mehr aussteigen. Versteck, du Hurensohn. Am scheiß Haus, wo unter die Füße auszuschauen. Das sieht natürlich kein Mensch. Blockmonster sagt, du musst durch die Holztür, wo der Doktor durchgekommen ist. Also sprich wieder in das Kammerl, wo der Schlüssel war. Ah, ich muss quasi. Herr Blockmonster, Sie sind ein Gelehrter. Herr Blockmonster, vielen Dank. Das heißt quasi, ich muss jetzt den ganzen Scheißweg wieder zurück. Das heißt, ich kann. Ja gut, je nachdem, was der Typ halt jetzt tut. Der ist nicht so brutal wie der fette McFettfett von vorher. Ja, gut, die. Ah! Der ist nicht so brutal, Alter! Fick dich! Ja, geh auf d'Seit, du Strahlo! Ah, genau, jetzt ist. Nein! Ich bin so schlecht. Es tut mir aber irgendwo leid, ich bin so schlecht. Aber das ist gut zu wissen, weil wenn er jetzt nämlich da reinkommt, dann lauf ich einfach davon. Nein. Erstmal das neue Gebiet erkunden. Das gleiche wie ich schon dreimal am Anfang war. Ja, aber das soll man nicht so weit gehen. Ja, lauf her. Ja, ist recht. Hau mir einmal. Das ist wie ein Call of Duty. Das ist ein schöner Aufzug. Genau, nicht rechts. Da hinten ist ein Weg, da kannst du verstecken. Wo? Drüber springen und sofort ducken. Jetzt wird die fast sagen, es hat super geklappt, Herr Kant. Ja, wart erst einmal mit dem Maul, gell? Erst Wort mit dem Maul, dann. Das ist eine Lebensweise. Erst schauen und dann Wort mit dem Maul. Wobei jetzt sofort Maulen eigentlich auch stark ist. Ja, ist der Typ jetzt, steht der da, oder? Und da vorne ist auch wieder so. Ah, what the, oh! So. Und du gehst jetzt auf in die Kamera rein. Ja, weiß, weiß. Da vorne ist jetzt ein verschissener Schrank von der Tür, die ganz bewegt. Ja, den hab ich schon gesehen. Aber den wollte ich jetzt halt nicht schieben, währenddessen wieder der Psychodepp reinläuft und sagt so. So gesagt. Also in meiner Welt hat er so gesagt, warum schäbert da schon wieder irgendwas? Und warum vibriert der Controller? Schieb. Halt dein Maul und schieb. Schwimmen heißt das, schwimmen. Schwimmen, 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 shit davon. Und jetzt links ist das Aufzug. Und jetzt? Oh. So, ich will nicht mehr. Jetzt bin ich schon wieder dran. Ja, natürlich bist du dran, weil ich nimmer kann. Ah! So ein Mist. Kann ich's nicht. Schubst raus! Ich kann nichts mehr. Oh, leck, leck mich immer Wichser. Okay. Schneid's auseinander, schneid's auseinander. Bitte. Nö. No. Tja, Mister Doktor. Fu, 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 fu. Das heißt Double Fu, oder wie? Stereo Fu. So, jetzt gemeint. So. Ah. Wo is noch ein wenig einzwickt. Gibt ja noch nicht viel zu tun. Okay. Echt jetzt? No shit, Sherlock. Oh mein Gott. Schritt 1, drücken. Das Ding mal jeden Tag in der Früh. Ich will grad sagen, die Notiz hat er wahrscheinlich gemacht, als du im Klo versteckt hast. Versteckst dich vom Psychopathen im Scheißhaus, machst du noch. Stell dir das bildlich vor, du versteckst dich im Scheißhaus drin. Dir lauft ein Narischer mit der Gartenschar nach. Was denkst du? Und alles, was du tust, du versteckst dich im Scheißhaus, ziehst den Notizblock aus, Schritt 1, drücken. Stark. Starke Nummer. Dann gut, los. Wo ist mein Bier verschwunden? Hab ich mein Bier schon ausgetrunken? Verdammt. Verdammt! So. Das ist mein Schier. Ah, weiß ich nicht. Ah, sollen wir rauf oder runter? Auf. Irgendwie auf. Ja, du selbst. Falsch. Wieder mal eine Fehlentscheidung. Das ist Schlitz. Moment, die Batterie drauf. Jo, meine Damen und Herren, der Chat ist so leise. Was ist da los? Schauen ein paar Leute zu. Was ist da los? Das ist nicht das Beste, was es da macht. Nicht Beste? Nicht Beste. Im Grunde ist es aber schon das Beste. Jetzt. Da hat da was blinkt unten. Das ist wieder der scheiß Computer. Also, da liegt, ja, da was Weißes, oder? Ja, aber man, das ist wahrscheinlich. Ja, so viel aktive Elemente gibt's in dem Spiel nicht, außer Schlüssel und Batterien. Und Psychopathen, die da. Das schaut doch wieder so aus wie am Anfang. Da waren auch so komische Büros und so die komischen Flure da und so ganze Kacke. Kannst ja nicht über die ganzen Büros verallgemeinern. Das ist immer das Gleiche. Der Chat bewegt. Der Chat bewegt sich, der Chat bewegt sich. Ich bin gerade am Salat essen. Am Salat. Aber du weißt schon, dass es Simpsons schon gesungen haben, dass man mit Salat keine Freunde findet. Man findet keine Freunde mit Salat. Man findet keine Freunde mit Salat. Man findet keine Freunde mit Salat. Auch du, Mann. Ja, der Rhythmus ist einfach mitreißend. Maniac would carve you up like the others. Wer ist das denn? Pfarrer oder was? Ja, ein Pfarrer ist. We're close now. Pfarrer Martin. Es kann jetzt auch nimmer so brutal lang sein, das gibt's nicht. Wir haben mittlerweile einmal echt weit. Find ich, glaub ich, keine Ahnung. Aber bitte nicht spoilern, falls irgendjemand weiß, wie weit wir sind. Das war super. Schon immer im Puphaus. Puphaus? Poo poo. I'm taking a poo poo. Ich warte die ganze Zeit drauf, dass ich so eine Scheißtür aufmache und dann irgendwas drinnen ist. Ist er da? Oh, da ist er hin. Waschbecken-Deko. Was tut der? Trampelt umeinander wie der letzte Volldepp. Licht. Gott sei Dank. Ah. Was ist das für ein Scheißhaus? Einfach in der Umkleide irgendwo schnell ein bisschen eingestellt. Okay, das ist es. Schau net durch den Schlitz durch. Net. Ja, geh rundum. Du bist denn hergekommen von hinten, oder was? Ja, da. Notiz. Notiz lesen zwischendrin, das ist immer mal wieder gut. Also da kann ich mich nachher mal verstecken, das werde ich wahrscheinlich nochmal nutzen müssen. Ich bin drin. Aber da ist wieder keine Notiz. Wo ist denn der Scheißdreck da? Links und rechts. Ja, eins von den zwei. Ja, wir haben sogar zwei. Kasper, ich frage. Was, ich lerne die ganzen Erstkniffe noch. Ja, wenn ich was vertauscht. Ja. Stimmt. Die Pause hätt ma net mache dürfen. Oh. Aber der ganze Rest hat er gepflegt auf Follow gedruckt. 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 Ich mach dich Druck. Musik macht dich Druck. Musik. Ja, das kommt jetzt jede Woch. Kommt ja jede Woch am Freitag auf die Nacht. Oder Samstag auf die Nacht. Und oder Samstag auf die Nacht. Samstagnachmittag, Sonntagnachmittag. Freitag auf die Nacht wird sich das immer mit Kumpels abspielen. Samstag auf die Nacht wahrscheinlich auch. Und Samstagnachmittag und Sonntagnachmittag ist dann wahrscheinlich bloß meine alleinige Wenigkeit am Start. Weil am Wochenende einfach die meisten Leit Zeit haben. Wenn's euch taugt, schaut's vorbei. Wenn's uns versteht's, schaut's vorbei. Wenn's uns net versteht's, dann schmatzt mer Englisch. Alles, was net in die Haustür reingeht, das ist alles, was mit Hoch anfangt und mit Deutsch aufhört. So. Aber es hat auch was Gutes, wenn net so viel Leit zuschauen, dann können wir uns mal wieder ein bissel mehr aufs Spiel konzentrieren und schauen wir, wo wir da so umeinander gurken. Ich rauch dabei, weil ich bin noch net heiser genug. So, ich kann schon fast nimmer schmatzen. Die schreien mir an wie irre, ich versteh net warum. Ah, klassischer Birger. Immer geschrien. Ah, fuck, brennt das. Der Pfarrer hat jetzt was geschrien. Du sollst draußen finden, ne? Ich muss einfach was Neues zurück am Fahrrad finden. Da, hey, da. Die ist aufgestanden. Ja, ich muss wahrscheinlich da oben rein. Aber dann schauen wir, dass wir da oben wieder was finden. Ja, du konzentrierst dich 5 Minuten aufs Spiel, ohne dass du irgendwas, die nimmst noch jeder Dreckstier, das hört einfach nicht auf. Wie lang wir noch zocken? Du, ganz ehrlich, meine Open End, oder? Open End eigentlich. Open End. Sag ein paar Kumpels, sie sollen vorbeigaffen. Ja. Mit Sicherheit noch irgendwelche Leute im Teamspeak wach oder sonst irgendwas, die unsere Sprach sprechen, denen langweilig ist. Ja, das ist ein normaler Mensch. Ja, 50-50. Lang, also jetzt halt mindestens noch eine Stunde. Dann werden wir noch mal eine Pause einhauen. Das hat den Grund, dass wir das Video cutten im Endeffekt, weil wir das später in meinem YouTube-Channel dann aufladen als Let's Play. Und das ist natürlich scheiße, wenn das Video 3 Stunden dauert. Erstens dauert es dann 1000 Jahre und zweitens, Ja, nicht um mich. Er möchte sich die Augen verdecken und hat aber nur noch, da ist immer Luca drin, den er blendet. So. Oh, ist echt nix, oh, ist echt nix. Also wir spielen schon noch eine Zeit. Eventuell hauen wir noch einmal ein anderes Spiel ein. Kannst also noch einen zweiten Salat machen, wenn es ist. Kannst du noch einen zweiten Salat einbauen? Wir werden auf alle Fälle noch spielen, dass du einen zweiten Salat essen kannst. Mit Sicherheit. Und wenn es dir taugt, will ich noch mehr dazu essen. Und dann spielen wir halt noch länger. Was mich ein bisschen ärgert, ist, dass das Bier ausgegangen ist. Das ärgert mich auch richtig. traurige Musik. Das hört sich so nach, entweder haben wir jetzt an der Mitte vom Spiel angekommen oder schon am Ende. Nein. Also das Ende kann's nicht sein. Also Download-Spiele sind ja normal nicht so lang, oder? Das ist kein Download-Spiel normal. Ja, das ist, ja, auf der PlayStation schon ein Download-Spiel, ja, aber das ist ein Vollpreistitel. Der kann nicht schon vorbei sein. Ja, gut. Also, der kostet ja mit Sicherheit anders mehr kostet. Hat er nichts drauf? Nein, nicht. Und wie viele Spielstunden haben wir? Ja, gut, die 8, das ist 10, gut, das kommt sich schon hin. Gut, wobei wir die ersten 2, 3 Stunden völlig verkackt haben. Völlig. Die greißlichen Hähnerstellen. Da können wir doch raus, der Fettsack, ich seh ihn doch jetzt schon. Kann man jetzt betonen, dass es ist. Jetzt wieder da, was habt ihr denn drin? Who's back? Mister Hyäna. Oh, bitte. Plus Kompagnons. Also ich hab's kurz verpasst, dass wir jetzt in einem Raum waren, der wo abgefackelt war, wo ein fast normaler Mensch war. Und wir sollen jetzt die Sprinkleranlage anschalten. Mister Blockmonster, merci fürs Posten. Ja, fett. Ihr habt euch jetzt zwei Halbe am Stamm. Wo habt ihr einen Stammtisch im Wohnzimmer? Oder was ist denn da los? Schnell zwei Halbe am Stammtisch, das war, ja gut, das war so eine gute halbe, dreiviertel Stunde weg. Ja, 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 das geht sich. Passable Leistung. Passt. Voll rein in das Kehrblech. Wo kommt man mit eigentlich im, was tun wir mit da? Wir müssen wieder den Typen draußen suchen, oder was? Was tun wir da? Ich bin derjenige, der wo angespannt da sitzt und sich in die Hosen scheißt. Durch den Schlitz! Wenn ich da nach links drück mit dem rechten Joystick, dann. Nein. Rübergeschlitzt. Ihr wart nicht einmal eine halbe Stunde weg. Dann ist noch weitaus passabel. Da vorn geht. Da lauft er noch. Ah, ich seh nix. Da war jetzt aber keine Scheibe zu. Ja. Hopp, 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 hopp. Das sind die Augen leuchten. Ja. Komisch, warum denen seine Augen überleuchten. Was geben sie denn denen? Spritzen sie denen Knicklichter in die Fresse? Was ist denn das? Ja, 500 Meter vom Wirt weg, das ist eine Top-Lage. 500 Meter vom Wirt weg. Das ist. Halt ab, du Arsch! So, gell? Wir müssen näher. Bei uns in Landau kannst kein Breckerl nicht fortgehen, deswegen hocken wir uns im Keller ein, spielen wir Psychopathenspiele und ihr dürft uns zuschauen. Ja, wie lange wäre nur draußen mal angucken, der Pisser? Ah, der Musikverein, Musikverein? Spielt, jetzt pass auf, du spielst ein Schlagzeug, Musikverein? Wie weit geht's am Musikverein? Echt jetzt? Meinst du da von der Lehrerschaft oder, also was denn, Musikschule quasi? Das eine gibt's bei uns auch so eine halbscharige. Ja, das ist die Tür offen. Hey, immer rein in das Kehrblech. Was muss denn da durch? Was tut schon? Muss jetzt wieder was anderes, dann muss ich wieder Sachen drücken. Der Kruzifix. Hey, jetzt muss ich. Jetzt die zwei Ventile, ist eh klar, du Arsch. Was? Was hat er gesagt? Zuerst öffne die zwei Ventile, bevor ich das Wasser anschalten kann. Da muss ich jetzt langsam wirklich sagen, das kommt jetzt zum dritten oder vierten Mal vor, dieses Prinzip, du musst zwei Sachen schalten in irgend so Gänge drin, langsam wird's und es baut langsam ab. Muss ich ganz ehrlich sagen. Langsam baut's ab. Dann scheppert doch schon wieder irgendwas. Sitzt doch schon wieder einer. Der Batterie geht aus. Hast du jemals einen Camcorder flimmern sehen? Wenn er ausgeht? Ich nicht. Wo ist denn der Wichser? Ich weiß auch nicht, wo ich rumrennen soll. Das ist wieder so ein Scheißhausding, wo du nur rausfindest. Richtiger Verein. Saubere Sach. Geiler Scheiß. Das ist eh klar, wenn dann die ganze Familie am Umeinander musizieren ist oder so, dass du dann natürlich auch irgendwelche Musikinstrumente aneignen musst, wahrscheinlich anfangs. Und das aber später ziemlich ein geiler Scheiß ist. Zurück die Tür und schließen. Wo ist er? Ja, ist er weg. Schaut auch nicht sehr vertrauenswürdig aus, muss ich sagen. 50-50. Boah! Oh, da steht man drin. Ja. Das ist ein Viertel. Hush, boy. You'll have your turn. Eier Popeye? Was? Vielleicht sogar die Eindeutschung wie damals beim Texas Chainsaw Massacre, wo der Leatherface Ledergesicht geheißen hat. Oh mein Gott, da kommt Ledergesicht! Ledergesicht! Nein, nicht Ledergesicht! Ah! Der Wichser jetzt da steht. Was, der Blockmonster übersetzt mit einem, es gibt einen boarischen Übersetzer. Seriously, das glaub ich nicht. Kauf ich dir nicht ab, du. Und jetzt, okay, da ist doch so, wo steckst du jetzt, ist die Frage. Da dahinter in der Hocke, das wird nicht funktionieren. Nimm mal die Kamera, du Depp. Das passiert gar nichts. Das war das erste Mal, dass nichts passiert. Da kommt schon noch. Der rührt sich schon noch. We have to wash every little. Ja, er hat da nicht rein können, weil da ist der scheiß Schlitz, da kann ich nicht durch. So. So, das ist das zweite Ventil finden. Respect Empire, Deutsch-Bayerisch. Hallo? Wie geht es? Oh, fuck! Oh, leck, was ist das? Leute, zu dreckig! Oh Gott! Der Mann hat tatsächlich einen bayerischen Übersetzer. Den werde ich ordentlich in meiner Beschreibung drin linken, dass uns Preißen auch verstehen. Wie ist der Fettsack da? Steht da und schaut du. Geh schon. Wahnsinn, Wahnsinn, Wahnsinn. Es ist zwar vom Prinzip her, jetzt tut immer wieder das Gleiche und eigentlich ein wenig abbauen, aber es ist trotzdem wieder so, irgendwie wieder so dermaßen hardcore. Ah! Lauf! Ah! Jetzt sind wir aus. Nein, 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 nein. Ah! Boah, leck, Alter. Oh, ja. Ah, geh, leck mich doch. So, jetzt muss ich pissen. Ich sag, ich muss pissen. Ja, ich hab, glaub ich, grad da. Wie geht's dir mit der Nase? Halt's in Grenzen, was? Halt's in Grenzen. Wo wir schnell dir auf dir zu pissen. Ja, genau. Du fährst weiter. Zwing mich nicht! Zwing mich nicht! Nein! So, jetzt muss ich leider Gottes schnell mein brutal sexy ass da vorbeischieben. Ja, ich glaub, ich hab geschrien wie ein Mädel. Entschuldigung. Aber da hast du keine andere Wahl, als so zu schreien. Mit dem fetten Arschloch, das wo dir die ganze Zeit ins Bett lauft. Geh weiter. Druck halt den Drecksscheiß vor dem. Funktioniert. Ja, aber Alter. Jetzt hab ich ja nichts gesehen, was jetzt da weitergegangen ist. Ich hab so richtig sehen müssen. Wer schreit da vor irgendwie ein Madel? Also ja, ich hab grad gesagt, dass es wahrscheinlich ich war. Ich find das diskriminierend. Ja. Frauenfeindlichkeit. Alter, Chauvinismus wird hier nicht geduldet. Da fang ich wieder. Ja, so weit katapultiert sie wieder zurück. Ja, komplett am Anfang. Oh, das ist jetzt wieder sehr gedreht. Der geht doch auf die zu, was ist das? Ja, warte mal, ich lur ums Eckerl. Ich lur ums Eckerl. Aha. Ich frag mich, warum lauft da eine Hälfte Psychopathen umeinander und die andere Hälfte wird geschlacht. Aber schauen genauso aus wie Psychopathen. Das sind halt die Insassen wahrscheinlich, die wo von denen Leuten gefoltert worden sind. Ja, aber warum? Die sind vielleicht so Dämonenwichskebel. Meinst du, dass das da, meinst du, das ist ein Fujo! Meinst du, das einen übernatürlichen Hintergrund hat? Ernsthaft? Pizza! Dicke, dicke, dicke. Da bist du beim dicken Sack! Ja, halt. Kann mich mal. So, Hommage 15 Mal. So, jetzt du. Ab und. Schau, wenn ich jetzt wieder ordentlich tue. Der Fett ist ein bisschen nervig. Blockmonster, du sprichst mir aus der Seele. Der ist gerade ein bisschen nervig, der ist voll behindert. Wie hast du das jetzt gemacht, dass du da in Grün schreibst? Wie, der TV wird ausgeschaltet in 60 Sekunden. Do you wanna roll me? So, wo ist jetzt der Wichser? Boah, fuck. Jetzt zirkt wieder Wasser. Die Dicke kann nicht mehr laufen, so gut zum Schlicht ist. Schwappdi, du Sack. Schwappdi, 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 schwapp. Okay, endlich. Mister Blockmonster, da du das Ding offensichtlich ja schon mal gezockt hast, ist es möglich, von der Stelle, wo mir grad san, das heute noch durchzuzocken? Aber bitte nicht spoilern, es ist noch so und so lang. Einfach nur, ja, ist möglich. Und ja, ist nein, nein, ja. Nein, ist nicht möglich. Also wir sprechen von humanen Uhrzeiten mit 2, 3 Uhr morgens. Wo bin ich jetzt vorher hingegangen? Bin ich jetzt nicht da rein, oder? Boah, das ist schon wieder vorbeigegangen. Ah, da bin ich auch hingegangen. Jetzt hoffe ich, dass der nicht wieder zurückgeht. Ah, okay. Was sagt er denn? Ja, wenn man grün textet. Das Video hat 15 Sekunden Delay, also alles, was ihr da seht, haben wir schon vor 15 Sekunden ungefähr gemacht. Ah, fuck! Ah, das war so klar! Ich komm Und eine Schlitz. in den scheiß Raum rein! Kann ich schon wieder nimmer. Ja, fett, wie fett, fett. Oh, ja, es ist möglich. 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 Gut möglich. Ja, cool. Dann hauen wir doch das durch, würde ich sagen. Ja, weil wir da wahrscheinlich nur 890 machen. Ja, außer der Fettsack da an der Stelle geben uns jetzt nur so da unten der Spiegel, aber ich meine, das ist, haut doch schon wieder irgendwas. Ja, Batterie. Aber ich tue einfach wieder, wir wollen drei haben. Und der Käfer gibt gleich hin. Gott. Ah, jetzt seh ich nimmer. Geh weg, du. Geh weg von den Ohren. Du Penner. Offensichtlich klammen aber kleine, durchschaubare Objekte aa, dass die Dude dahinter hinten is und das sieht die net. Schie und schon is er wieder weggefahrt. Der Typ is nur gescriptet. Naja, geht davon. Bin ich schon steil. Richtig. Seit wann kann man sich bewegen, seitdem wir Batterien wechseln? Laundry Room! Ja, da ist die zweite. Nein, das andere war die Library. Da ist der zweite Hebel. Wo muss da hin? Schlechter Plan. Ja, hau sie noch lauter zu, du scheiß Vollidiot. Der Seppi wird uns ein bissel beleidigt sein, wenn wir mit dieser Zeit durchhauen. Ach, das ist ein Bitch noch, ja. Muss ja net so heavy gewesen. Oh fuck, jetzt hab ich mich selber gerissen von dem Scheiß. Oh, ich versteck mich ziemlich schnell, wenn ich stehe. Da hab ich da schon angestellt, dann kommt er hundertprozentig. Oh Gott, jetzt hat sich gerissen von dir aufhauen. Ja, der haut aber die auf wie ein Schmied. Was soll denn das? Kommt er schon. Ja, also, halt schon mal. Wie schaut's eigentlich aus? Willst du wieder mal Pause machen? Wahrscheinlich nicht, gell? Die Zeit ist jetzt kacke, wenn wir wieder Pause machen. Ja, Viertelstunde, 20 Minuten. Dann haben wir angefangen. Also, jetzt schau mal, jetzt probier's nochmal, weil dann muss ich mich auch wieder mal die Boa würgen. Boa würgen, ja, dann wird überlegen. Oder du nimmst da. Pause machen wir noch keine. Hätten wir auch vorher mal so. Das erste geht. Das ist schon. Ja, aber noch. Der wuselt da. Ja, immer noch. Alles gut. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Jetzt halt, ne? Ja. Außerdem skriptet es sowieso wieder weg, wenn du aus der Tür rausgehst, hundertprozentig. Verreck. Ich weiß halt jetzt überhaupt nicht, ich hab da nicht jetzt so hunderttausendprozentig aufgepasst, wo du da überall umeinander guckst und hin musst. Du warst da in Schlitz an dem Typen vorbei und dann aber weiß ich nicht hunderttausendprozentig. Richtung dem Schlitz, wo wir gekommen sind, da ist die Sprinkleranlage. Ach, und dann musst du draußen das Feuer löschen, oder wie? Genau. Ich hör ihn doch. Wenn er da jetzt reingeht. Das Ende, das ist doch schon klar. Das ist ein Hurenscheißer, Elendiger. Und sonst nix, was soll denn das? Ich hasse. Ah, ich kann nimmer. Ja, aber die Stelle ist ganz geil, da kannst du ihn geil ausschmieren mit rundum gehen. So. Ja. Das muss ich rausfinden, wo der Arsch gerade rum. Oh, hinten so. Schnell, schnell, schnell. Wo ist er? Hinter mir ist er gerade umeinander gewuselt. Fuck you. Es ist dunkel, mach hoch. Er ist aber weg. Jetzt kommt er 1000 Prozent. Ah! Durchnässt! Achievement! Fuck you! Oh Mann, da ist der Dränger, die Hütte hier rum. Was ist da? Das ist die brennende Hütte. Ja. Sieh. Ja. Ja, super, wo bist du vorher nicht durchgegangen, wo es jetzt möglich ist quasi? Ich bin überall nicht durchgegangen. Aber halt die Tür zu, du Arsch. Okay. So. Und ist schon wieder drin gegangen auch. So schaut es, wie alles jetzt aussieht. Da kannst du nicht umspringen. Ja, meine Damen und Herren, wenn das tatsächlich möglich ist, dass wir das da heute durchhauen, wir brauchen Spielevorschläge. Das hätten wir eigentlich vorher machen sollen, da waren noch ein paar mehr Leute da. Aber was für Spiele hättet ihr gerne als nächstes gesehen? Das würde mich interessieren. Ich krieg. Oh. Fick dich doch. Oh. Jetzt übernimmst du, ich piss mich ein. Ja, genau, fick dich. Oh, leck mich am Arsch. Oh. Fahr zur Hölle. Oh, fix. Okay. Ich hab net wirklich gewusst, was uns da eingefallen hat. Ah, leck mich doch, Alter. Holy shit, Alter. Du hast doch genau gewusst, was passiert, du Arsch! Alter! Alter! Ja, mei, hilft dir net. Also das, ich kann mich überhaupt nicht drauf konzentrieren, wo ich hin muss, Alter, weißt. Ah! Fuck you! Hardcore. Ui! So geht's aus. Ja, Master Chair. Oh, leck. Das war echt hardcore. Oh, leck mich am Arsch, Alter. Ja, da gibt's Lacher, gell? Da gibt's ein Smileys schicken. Leck mich fett, Alter. Leck mich fett. Okay, das war wirklich. Sollen wir das DLC aussauen, oder wie? Das war das zweite, dritte Mal so, wo der krasse Moment am Start ist, oder? Und wie? Ja, weiter geht's. Das kann aber da, wenn ich von der Schreck einen Controller im Bildschirm wirf. Oh, leck. Geh jetzt wirklich direkt aussehen. Ja, geh aussehen vom Spiel. Dann Steuerung Alt entfernen. Oh, also PlayStation. Dann stecken wir ein Super Nintendo an, dann spielen wir Goofy oder so. Ich brauch jetzt dann echt eine Runde My Little Pony, weil sonst flipp ich aus. Schönes Licht da. Ein Anfall gekriegt. Ah, Blockmonster. Das wird lustig. Schickt uns ein sauberes Boo. Ja, nee. Was passiert, wenn ich da spring? Das wisst schon, dass das fast ein Suizid war für uns. Drei Minuten, ich glaub, das ist eine Batterie. Moment, Moment, Moment. Oh, sogar zwei. Nein, zwei Batterien. Zwei Batterien aufgenommen. Wenn's zwei Batterien gibt, dann kann das nix Gutes heißen. Das kann einfach nix Gutes heißen. Warum steht denn da eigentlich die Kamera aus? Ja, das ist Auf mit dir. Hallo. Was mit die? Hast du rechts schon drin? Nope. Irgendwie ist grundsätzlich jeder Telefonhörer abgekommen in diesem Arsenal da drin. Da müssen so viele Leute gerufen haben und angegangen sein und die haben alle zu blöd zum Telefonieren gewesen sein, dass man nimmt. Die haben gleichzeitig einen Sound getroffen. Genau, jetzt. Moment. Das ist richtig. Alter, wenn da vier Batterien zum Finden sind, drei Batterien zum Finden. Da ist auf alle Fälle was im Busch. Wie schlecht die Objekte da durch die Fensterscheiben gerendert werden. Kann man damit interagieren? Hallo? Nein, das ist einfach nur ein Monitor. Ist doch nicht schlecht gerendert, ich bin bloß ein Depp. Selbsterkenntnis. Fahr zur Hölle, fahr. Was ist das von dem Scheiß? Ja, was soll das? Es folgt mich da einer! Was soll das? Warum seh ich nix? Das ist lecker, was? Bleib so! Hallo! Da passiert jetzt irgendwas Furchtbares, ich weiß doch. Ich darf nicht mehr rauchen, weil sonst hauen wir im Rauch so rein, dass ich verreck. Ja. Ah, du bist wieder draußen. Jetzt bin ich draußen, da muss ich den komischen Affen finden. Okay. Blockmonster will ein Spiel mit uns spielen. Dann fahr runter zu uns und hock dich rein. Da ist noch Platz auf der Couch. Hock dich rein, auf der Couch links ist noch Platz. Ja. Aber Bier haben wir keins nicht, das musst du mitnehmen. Nimmst du ein paar Berliner mit? Sitzt da drin? Ja. Hallo! Mal auf. Wo ist meine Batterie eigentlich? Bei wem hättest du aufgelegt und gesagt: „Ja, genau, jetzt gib ich nicht mit"? Das ist wieder mal ein Zitat, glaube ich. Also lege ich einfach auf und sage: „Ja, genau." Ach, stimmt, jetzt. Gut so. Oh, Dokumente lesen. Das ist echt Zeit jetzt für Dokumente lesen. Ja, nichts Besseres. Mein Paul. Mein Paul? Wo sind meine Zigaretten hier verschwunden? Meine Zigaretten verliert er die ganze Zeit so fix. Soll ich dir Rauchunterstützung geben? Ja, bitte. Flippity flip. Mein Paul, was ist jetzt der Paul? Ist da eigentlich schon mal irgendwie irgendwas gestanden von wegen, was ist Wind Waker? Du bist der Paul. Wind Waker. Nicht Wind Waker, wird ja auch noch die Scheiße geheißen. Langer 2 Kasten August. 2 Kasten August. Für heit, ja. Ich muss morgen so viel saufen. Wie viele Leute nimmst du mit? Also der Blockmonster kommt, der Hayam kommt. Ich weiß nicht, wie viele Freunde habt ihr dabei? Müssen wir schauen. Aber ich würd mal sagen, wenn wir zu viert sind, langen 2 Kasten. Boah, jetzt geht's ab. Alter, Alter, was passiert da? Alter. Ich fuck, ey, ohne Scheiß, ich lauf gleich Amok, Mann. Da sitzt er jetzt. Leck mich bloß am Arsch mit dem Dreck. Das ist so, wenn ich den Augen, ich stöpsel mit und dann schnell runter. Ich brauch einen Schlüssel. Ich fick dich, du Schlüssel. Oh, leck, ja. Hust nicht so umeinander, dass mich total nimmt. Du bist zu umeinander. Ich brauch einen Schlüssel, ich weiß nicht, wo es einen Schlüssel gibt. Ich will nicht. Da ist schon wieder Wasser da, jetzt bin ich im Brunnen reingegangen. Ja, wenn die 2 Kasten langen, dann hauen wir uns noch Flaschen Captain dazu und dann. Wenn's passiert, dann brauchen wir noch 2 Liter Cola und dann haben wir noch zwei oder drei Flaschen Captain Morgan da und dann hauen wir uns die ins Gesicht. Und dann gibt's Gas. Ich brauch einen Schlüssel! Und jetzt, wenn ich durch den Durchgang gehe, flippt Musi aus, dass ich in die Hosen scheiß. Ja, pass voll auf die Tür, pass voll auf. Fick. Nix passiert. Da ist der Schlüssel. Genau, wenn ich den jetzt nehme, weiß ich ganz genau. Warte, schau dich so um, ob noch Batterie drin ist. Ja. Ja. Ich bin froh, dass mit meiner Pilgerung, ich glaube, ich bin schon eingesprungen. Sperr wieder zu. Boah, ein Jager für den Endboss, sag ich weiter. Kein Jager. Dann lieber einen Sambuca, dann nehmen wir einen Sambuca mit Kaffeebohnen. Derer drei. Aber so ein, auf den hätte ich jetzt echt Bock, ey, ich bin fertig mittlerweile. Der Typ vorher, das Also das war das Hinterletzte. Das ist einfach nämlich sofort was anderes, wenn du selber spielst. Boah! Boah! Holy God shit! Oh, die werden so. Alter, mi beigelt's total ab. Mi beigelt's total ab, Alter. Fick dich! Gänsehaut ohne. Oh. Gänsehaut ohne Ende. Leck mich bloß am Arsch. Hast doch mit irgendwas Übernatürlichem zu tun. Was war jetzt das bitte? Wir sind Drecksscheiß draußen, siehst du überhaupt nichts mehr. Das ist so blöd gemacht, weil das nur Wänd und Objekte von der Batterie auf die wieder von der Batterie auf der Planeten. Herrlich. Nimm's halt! Du musst auf 4. Also ruhig dann. Ich mag nicht aufhören, Leute. So. Oh, Junge, es ist das Zweitbeste nach dem Blutwurz. Geh weiter! Aber bei Blutwurz werd ich morgen auch noch viel trinken. Warum lacht er denn da? Aber Blockmonster, du darfst lachen, ja. Oh, Alter, mir bleibt, oder ich, Mann. Ich flipp voll aus. Ich dreh hier am Rad, du. Da geht's nicht mehr. Diese scheiß Batterien. Ja, oh. Da kommt jetzt dann irgendwas. Ja, 100 Pro, wenn das nicht springt oder irgendwas. Ja, genau. Ja, also da, genau, leck mich am Arsch, Alter, wo ich nicht ums Eck schauen kann. Ihr Wichser! Was ist jetzt das, wenn kommt rum? Warte, schau mal rechts, vielleicht ist ein Fenster. Nicht so. Nein. Unten, ein kleines Ding, zwei, ein kleiner Schacht. Nein. Dann laufen und springen. Oh. Ein wenig Jump'n'Run, das passt. Es ist sogar richtig angenehm. Ja. Aber ich kann nicht auf Stacheldraht raufspringen. Das ist so ungefähr. Ja, schau mal so, so, so. Warum muss ich da oben? Warum? Lauf! Spring! Hupf! Du musst Hupf sagen. Du musst den Controller so mit. Ab mit dem Lift. Sei mit deinem Lift, verpiss dich. Hey, guter Mann, es regnet, geh rein. Holst den Tod da heraus, da holst den Tod. Der Garantierer. Garantierer. Der Garantierer. Garantierer. Es ist so viel offene Fläche und so groß und so. Man sieht dann überhaupt nichts. How do you know you're not a patient? Oh. Wichser! Lauf nicht so schnell. Prison Block. Da müssen wir jetzt nochmal durch den kompletten Block. Ich rast aus, Männer! Da schaut nicht so aus, dass eigentlich. Warum ist das so finster? Ihr macht's mich fertig. Warum hab ich eigentlich die Dirndl nicht ausprobiert? Oh. Schon 5 nach 12. Ja, Männer, bald Zeit für noch eine Pause. Weiter los. Bleibt es dran, wenn wir noch Pause machen, Manu? Bleibt es noch da, wenn wir noch in 10 Minuten jetzt weitergehen? Wäre das in Ordnung? Wie guckt aus? Kannst du durch? Ja, wie schaut's aus? Machen wir Pause, bevor wir umspringen? Bleibt's dran? Jo. So schaut's aus. Männer, wir machen mal Pause. In 10 Minuten geht's weiter. Viertel nach, passt. Dann bis gleich. Teil 9, glaub ich, war das. Das war Teil 9, ei. Ich bin heiser wie Scheiße. Ich bin heiser wie Scheiße. Kadi, red du für mich. Beende Teil 9, ich bin fertig. Also, Männer, das war Teil 9. Ihr habt gesehen, wir haben uns diesmal wirklich richtig geil eingeschissen. Ihr habt ja gut lachen können, hab ich mitgekriegt. Und drum hauen wir jetzt eine Pause rein für 10 Minuten, um Viertel nach geht's weiter, Männer. Peace out, bitches. Fuß. Pro Fuß. Du musst, ja.